Hi, ich bin Boris. Willkommen auf dem Kanal von Bodentrick. Heute zeige ich euch, wie man mit Hilfe von Grundierung, BT-Basis und Glasfasergewebe den Untergrund für das Auftragen von Mikrozement vorbereitet. Denkt daran, dass der Untergrund stabil und tragfähig sein muss. Alle Unebenheiten sollten mit einer Schleifmaschine abgeschliffen werden. Ich benutze hier eine Einscheibenmaschine mit Absaugung. Das macht die Arbeit viel einfacher, vor allem bei größeren Flächen. Bei kleineren Projekten kann man Schwingschleifer oder Schleifer mit einer Diamanttopfscheibe verwenden. Im nächsten Schritt muss die Oberfläche gründlich abgesaugt werden. Zur Vorbereitung des Untergrundes für das Auftragen von Mikrozement braucht ihr die Grundtrick-Grundierung, die BT-Basis-Grundschicht, die aus zwei Komponenten besteht, der Trockenmasse, Komponente A, sowie dem flüssigen Polymer, Komponente B, und dazu noch Glasfasergewebe. Zuerst muss der Untergrund grundiert werden. Schüttelt den Inhalt des Grundtrickbehälters gründlich durch. Gießt dann die Grundierung in die Farbpfanne und tragt sie mit einer Mikrofaserrolle auf. Streift die Rolle jeweils ab, um Flecken zu vermeiden. Bedeckt dann gründlich und gleichmäßig die gesamte Oberfläche. Die Grundierung gleicht die Saugfähigkeit des Untergrundes aus und erhöht die Haftung von BT-Basis. Die Trocknungszeit der Grundierung beträgt ca. 1 Stunde. Verlegt danach das Glasfasergewebe. Nehmt zum Zuschneiden am besten ein scharfes Messer. Ein Überlappen des Gewebes ist hier kein Problem. Jetzt ist es Zeit, die Mikrozement-Grundschicht BT-Basis aufzutragen. Legt euch dazu einen Rührkorb zurecht. Verrührt damit die Trockenmasse BT-Basis-Pulver im Behälter. Schüttelt jetzt den Behälter mit dem Polymer BT-Basis-Fluid durch und gebt den Inhalt im Verhältnis von etwa 1:3 zum Pulver. Bereitet so viel Masse vor, dass eine Schicht auf der gesamten Oberfläche aufgetragen werden kann. Verrührt die Komponenten etwa 3 Minuten lang, bis eine homogene Masse entsteht. Stellt diese dann für 1 Minute beiseite und rührt sie danach erneut etwa 30 Sekunden lang. Wählt dazu eine mittlere Geschwindigkeit. Gießt die Masse direkt auf das Gewebe. Die Masse ist recht flüssig. Verwendet eine französische Spachtel oder eine Kelle, um sie zu verteilen. Zieht das Material entlang des Gewebes und achtet darauf, dass sich das Gewebe dabei nicht hebt. Wichtig ist, die Arbeit beim Auftragen des Materials nicht zu unterbrechen. Nach ca. 4 Stunden, wenn das Material vollständig ausgehärtet und trocken ist, muss der Boden abgeschliffen werden. Am besten mit einer Einscheibenmaschine mit Schleifpapier der Körnung 60. Denkt daran, beim Schleifen einen Hörschutz zu tragen. Für kleinere Flächen kann man auch einen Schwingschleifer verwenden. Schleift schwer zugängliche Stellen, also zum Beispiel Ecken oder entlang der Wände, per Hand mit einem Exzenterschleifer. Saugt danach die gesamte Fläche ab. Nun kann die nächste Schicht aufgetragen werden, genauso wie die erste. Nachdem die zweite Schicht getrocknet ist, müsst ihr sie erneut abschleifen und absaugen. Die Verstärkung des Bodens mit BT-Basis und Glasfasergewebe verhindert Risse im Mikrozement. Das war's für heute. Wir sehen uns in den nächsten Videos, in denen ich euch zeige, wie man weitere Schichten des Systems aufträgt. Die dekorative Mikrozementschicht, die Grundierung und den Lack. Tschüss!